dreimal. Okay, die nächste, Gao Obsession. Ja, die dritte Position. Einmal Gao Purple Stars und einmal Fluffy Willow. Dann haben wir jetzt Speziales. Das ist die Gao Memories. Zweimal geschossen. Die Gao Memories war das. Dann jetzt die Gao Perfect Night. Nächste. Dann die nächste ist die Gao Happy Flower. Dann die nächste Position 7. Einmal Gao Blossom. Dann jetzt die Position 8. Einmal die Gao Status. Dann kommen die nächsten Positionen, das sind sogenannte Leslie-Waren von der Firma Leslie. Und die Position 9 ist einmal die Thunderblock 16. Ja, da war eine kleine Batterie von ungefähr 5 Euro. Dann haben wir die Brutus, das ist Position 10.
Und jetzt gehen wir weiter mit die Turbo-Stick von Leslie. Okay, dann die nächste, das ist die Slam Dunk, Position 12. Ja, da war die Slam Dunk. Dann die nächste, Kiss by Fire, Position 13. Ja, die nächste Position, All Inclusive 120, das ist die Position 14. Tatjana, Position 15. Okay, die All-Inclusive läuft jetzt auf. Wir hatten ein bisschen Probleme anzufangen, aber was wir jetzt sehen, ist die All-Inclusive. Ja, das dauert ungefähr auch 2 Minuten. Dann ist die nächste Position Triple X. Denke ich mal jetzt, das ist die Position 17. Ja, Triple X.
Das war die Triple X von Leslie. Dann die Position 18. Dann haben wir die Splitting Neon 100. Und das sind 2, wenn das gut ist. Ja, 2 Stück. Okay, dann gehen wir jetzt mal weiter mit die Triple X. Die hat nur einmal gelaufen, sehen wir nochmal gerade die Triple X. Ja, dann gaan wir door naar de finale ook zeggen. Triple X mensen, nog een keer de Triple X. Okay, jetzt die Finale. Das war die President Pyro zweimal. Nächste.